Ja, ich bin eine Bergnatur und lieb die Blämmerl heiß, den Eumarasch und den Zian und auch das Edelweiß. Den Jodler und den Zitterklang hör ich fürs Leben gern, jetzt hört's mir zu dir, lieben Leid, jetzt hört's ein Jodler hören. Untertitelung des ZDF, 2020 Wenn ich einmal gestorben bin, dann trag mich hoch in Art, begrabt ja mich im Tal herum, dann steig ich selber rauf und jodle noch aus voller Brust vom Berg ins tiefe Tal, hinaus ins schöne Alpenland zum allerletzten Mal. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020